Wo wollen wir denn hin? Einfach der Nase nach. Wirst du etwa müde? Ja! Du solltest echt nicht so viel saufen. Kriegen wir nicht dafür tierisch Ärger? Die werden das überhaupt nicht merken. Sieht sowieso die ganze Zeit so aus. Was soll denn das denn? Ich bring dich zu deinem Vater, damit er auf dich aufpassen kann. Komm schon, dann haben wir ein bisschen Spaß. Sie reparieren den Pinguin, Mann. Nö. Opa, das Teil geht nicht. Oh Gott. Drecksteil. Ich hab Hunger. Einfach mir nach. Alles klau warm. Schlüppert sie ja. Man wird ihnen den Wägel wegnehmen. Tut mir leid. Das können sie laut sagen und gar nicht laut genug. Sie sind hübsch, wenn sie wütend sind. Du kotzt nicht an. Danke, dass sie so zahlreich erschienen. Gebt ihre Hände weg. Wie ist denn dein Stripper, Mama? Sehe ich denn wie eine aus? Ich nenn mich Cinderella. Aber was? Willst du ein bisschen Spaß haben? Yeah. Bist ein hübsches Mädelchen, kapiert? Und der Mädchen hat nen Opa. Sowas kennen wir nicht, ist komisch. My Barney lies over the ocean. My Barney lies over the sea. She is my cherry pie. Blue, dreamin' water, such a sweet surprise. Tastes so good, make the homemade cry. Sweet cherry pie, yeah. Sweet cherry pie. Bitte nicht schlagen. Sie schlagen? Nicht schlagen. Ich bin 86. Nicht schlagen. Do it! ARD Text im Auftrag von Funk